Beet. Eine Blume, die sich durch graue Steine kämpft und in der Schönheit des Lebens erstrahlt. Während wir im Schatten des Baumes sitzen. Vor uns liegt unsere Zukunft. Das Meer. Blau. Unendlich. Unberechenbar. Aber von unserer Schönheit sind wir in Atem kommt. Weil ich weiß, dass wir eine gemeinsame Seele werden. Sich der Sonne entgegen, die langsam in den Horizont versinkt, um eine weitere Nacht Platz zu machen, die uns Raum schenkt, um sie zu träumen und innersten Gedanken, die uns Vertrauen auf unsere Freundschaft offenbaren. Schmetterling, der ein letztes Mal mit seinem zerfetzten Flügel schlägt. Ein Sommerregen, der nicht die Kraft aufbringt, sich von den Wolken zu lösen. Eine Feder, die ihrem Körper verstoßen nicht fliegen kann. Eine Blume, die in Einsamkeit verkümmert. Wo bist du? Wo gingst du hin? Was ist aus unserer Freundschaft geworden? Was ist aus unseren langen Spaziergängen, unseren durchtanzten Nächten, unseren offenen Gesprächen? Hast du unsere Nacht vergessen? Unsere Vertrautheit? Die gemeinsamen Erinnerungen und Erlebnisse? Wo bist du? Wo kriegst du hin? Nur dir habe ich gezeigt, wer ich wirklich bin. Und du nahmst mich mit. Wenn du mich nicht zu mir zurückbringst, bin ich für immer verloren. Ey, Sonel, nächsten Mal, oder? Gekackt oder stinkt sie so auf dem Maul, ne? Mach jetzt dich hin, Mann! Storm, setz
Herz holt sich auf in meinem Inneren, tobt heran wie eine prasselnde Feuerwand. Ich sticht mein Herz mit flammenden Schwertern, brennt in der Wunde wie ein Dolch aus Eis, wird größer und größer, unerträglich. Kurz bevor meine Seele zerbricht, lass ich ihn hinaus, lass ihn real werden, damit er mich verlässt. Zurück bleibt Leere, den Schmerz kühlt, überdeckt, betäubt. Leere, die mich empfindungslos macht. Kalte, stumme Leere, in der ich mich zu verlieren drohe. Leere, die aus Einsamkeit besteht.